Okay, war scheiße. Dick mit der russischen Hymne. Ja, Leute, das war's. Drecksrussen sind aber nichts zu gut, ey. Ich fand's kurz echt episch. Ich mag die Hymne der Sowjetunion musikalisch sehr, sehr gerne. Ich höre die privat auch wirklich gerne. Ich hab die tatsächlich privat eine Weile gehört. Aber ein Cover davon. Okay. Das ist halt echt nice. Okay. Ich hab noch keine coolere Hymne gehört. Okay. Einzige, wenn ihr die russische Hymne gerade gefühlt habt. Ähm, Warte, Flo. Heißt das, wenn man Pokémon aus Homebizzen beziehungsweise in alten Games im Rank nutzen will, dass man die breeden muss? Yes. Du kannst die nicht aus anderen Spielen nutzen im Rank. Ich hab's! Ich hab's! Ich hab's noch! Ja! Na dann für dich. Du musst auch was sagen. Ja! Als ob es jetzt... Kommt so kurz verknackt. Roger made it. Ja. Oh mein Gott. Das letzte Ei war's. Braucht man das für irgendeinen krassen Stein oder so? Ja. Danke. Danke, Arnie. Danke schön. Oh, Alter. Danke schön. Ah. Danke, danke, danke. So. Clued lernen wir. Komprimator lernen wir. Hi, thank you. Konfusstrahl brauchen wir nicht. Ich mach's. Ciao, Leute. Oder bei Blocky, falls er währenddessen offline geht. Hm. Okay. Bist du noch online? Uff. Spukbar kann man noch weitergehen. Freundi! Dankeschön. Dankeschön für den Sub und Sank you. Sehr sweet von dir. Hast du ein Feuerfänger? Oh, nein! Oh, come on. Oh, come on. Was will er denn jetzt lernen? Inferno? Nee, Inferno wollen wir nicht. Begrenzer wollen wir nicht. Leidheiler wollen wir nicht. Hitzekorder wollen wir nicht. Wir wollen doch nur die Entwicklung sehen, meine Güte. Ist es so schwer? Ach. Bruder muss los. Es entwickelt sich. Auf geht's. Danke, danke, danke euch allen für den kräftigen Support. So, was brauchen wir denn jetzt eigentlich? Einen Finsterstein? Ja, einen Finsterstein. Wir entwickeln es noch. Let's go. Ich hab ja drei gesagt. Da muss man die nicht zapschen alle einfangen für. Hast du natürlich recht. Vielen, vielen Dank. Und da ist es. Shiny Skalabra. Es ist so cool. Es ist so nice. Ich liebe es so sehr. Ah, Jailoo. Hör, Kailoo. Gailo, Kailoo. everywhere.